Das ist die größte Kack-Karre, die ich je gesehen habe. Steig jetzt ein. Tot. Halt deinen Maul, du Uhrensohn. Willkommen bei GTA. Übertriebener. Nice. So, ich spring jetzt hier runter. Pass auf, ich steh jetzt hier drauf. Nein, tu es nicht. Warte, warte, warte. Dann spring ich mit Anlauf. Fuck, auf die Kante geknallt. Leute, ich versuch hier zu joinen. Hui. Oh Gott, das ist, oh Gott, das ist witzig. Oh Gott. Ja, saubere Landung. Schön. Hätte ich nicht besser machen können. Alter. Ich kann hier nicht rausgehen. Junge. Oh Gott, Kai. Ich will, wir überleben das nicht. Oh, diese Landung, Alter. Oh, ich will das nicht. Boah, ich hab's nicht verliebt. Hey, Ticker. Hä? Guck dir einfach an, wie gut ich gelandet bin. Oh, Junge. Ich mach erstmal jetzt den Körper. Los geht's. Ich bin immer noch... Jawohl, das ist Extremsport. Oh, nice. guys. ... ... ... ...